Begrüß di zurück bei Fallout 4. Es ist die letzte Aufnahme genau einen Tag her. Wir haben in der letzten Ausgabe einmal angefangen, in Sanctuary was Schönes zu bauen. Wir haben hier 35 Siedlungen vor uns, also uns bleibt der Kreativität freien Lauf gesetzt. Danke, Bethesda. Unser guter Preston ist ja, wie wir wissen aus der letzten Episode, der ist ja schon vorgerennt in Richtung Burg, um einen Stoßtrupp dorthin zu schicken. Wir allerdings... Ah. Boah. Ah, das sind die, was ich vorher schon mal rausgenommen hab. Ich mach uns da jetzt einfach einmal auch so Ausrüstung. Warte mal, was ist denn das? Egal. Ja. Ich habe mit euch heute eigentlich net viel vor. Bis auf das, dass wir jetzt mal auf die Karten schauen. Wie du siehst, der Pip-Boy hat eine neue, hat ein neues Aussehen erhalten von mir via Mod. Oh. Oh. Egal, die Werkstätten lassen wir dabei einmal. Ich hätte mir gedacht, und zwar, wir reisen noch einmal in Richtung... Wie viel Kohle haben wir denn überhaupt? Viel zu wenig. Shit! Können wir also mal wegschmeißen. Ich wollt eigentlich in Vault 81 mit euch und mir einen Dings holen. Eine Waffe, eine ganz, ganz, ganz besondere Waffe, die ich abgöttisch liebe, die auch relativ gut ist. Ansonsten darf ich's ja nicht machen. Warte mal. Wo haben denn wir die Kleidungen hier da? Oder war die Power-Rüstungen herinnen? Haben wir die Kleidungen da? Also nein, das sind Waffen. Was ist denn da herin? Wurscht. Wir dann da auch nochmal überflüssigen Kack rein, den wir nicht brauchen. Die zwei Ehering tun wir da rein, das tun wir da rein, das tun wir da rein. Das nehmen wir mit. Militärbarett tun wir rein, Milizhut tun wir auch rein. Die Ranger-Ausrüstung tun wir da rein, die Stöß tun wir rein, das. Aha. Den halten wir uns noch ein bissel. Supermutantenhelm, das tun wir da weg, das tun wir da weg. Das tun wir da weg, das tun wir, das. Okay. Und die zwei tun wir weg, die brauchen wir dabei nicht. Okay. Sehr gut. Ah, die Mods verrahmen wir noch schnell. Das ist einmal ganz, ganz wichtig. Da. Okay, wir sind eigentlich gut beladen. Kalibrierter, mächtiger Verschluss. Ja, einen guten Verschluss hab ich des Morgens auch. Als nächstes hätt ich mir gedacht, werden wir auf die Dings gehen, auf die ganzen Waffenlevel und den ganzen Mist halt. Und schon wieder die geile Mucke. Ich halt's nicht aus. Ich werd schon wieder geil. Jetzt hab ich das Mod-Problem schon wieder. Sind's wirklich die Kleidungsstücke? Na geh. Egal. Wir lassen das jetzt alles einmal so, wie es ist. Mich tät interessieren, wie viel Kerne das wir haben. Geht es mit dem Arzt, zipft mir jetzt schon wieder an. Ja, da vertragen sie die Railroad. Na dann, frisch ans Werk. Hä? Die Rüstung is hie, warum? Is da wer von euch mit der Rüstung umetum gange? Ich erschlag euch. Okay, mal schauen, vielleicht kenne mer. Na. Das haben wir auch schon alles gemacht. Was kenne mer denn da sonst noch verbessern an der Power-Rüstung? Eigentlich ja nix mehr. Und wie immer, dieses Lied, das fasziniert mich. Und vor allem das Stück jetzt mit der Querflöte. Kompliment, Kompliment. Jo, eigentlich hab ich gesagt, ich lauf net ungern mit einer Power-Rüstung umetum. Aber wir werden's jetzt einfach mal mitnehmen. Wenn wir bei der Burg sind. Sind Sie sicher, dass jemand anders hierfür nicht besser geeignet wäre? Ich hab leider keinen anderen, Kozi. Was soll ich denn machen? Mach mich jetzt bitte net narrisch. Bitte. Ja, zur Red Rocket müssen wir eh. Wir machen uns jetzt auf die lange, beschwerliche Reise in Richtung Burg. Ohne zu wissen, was auf uns zurollt. Na, Blödsinn. Wir werden jetzt einfach nur dort zur Red Rocket marschieren, werden ein paar Betten hinstellen fürs Erste und werden uns dann irgendwo nordwestlich der Burg irgendwo hin schnell reisen, dass wir dann von dort weg. Was ist? Aha, das hat das Spiel auch noch nie gemacht. Jetzt hat's wahrscheinlich nachgeladen. Dass wir dann von dort weg in Richtung. Ah. Verstehe. Verstehe. Dass wir dann von dort weg in Richtung Burg zu Fuß hingehen können. Genau. Und dass wir uns dann die Burg holen und einnehmen und ja. Vorerst hauen wir einen da. Also mit der Power-Rüstung da irgendwas reißen, das ist ja für den Arsch. Kurzen Augenblick. Ich muss die Power-Rüstung ausziehen. Die stell ich da her. Erstens einmal ist es so angenehmer. Den tun wir außer. Und zweitens lässt sich der Charakter so schöner manövrieren. Ah. Nur, bevor wir irgendwas Größeres bauen können, werden wir noch ein bissel leveln müssen und mit der Story voran und hin und her Nebenmissionen machen. Ah, das ist der Scheißdreck. So, hast du eine Aufgabe? Warte mal. LB. Du gehst mal bitte zur Abernathy Farm. Dir sag ich's. Danke. Okay, dann rein in die Power-Rüstung. Wir werren dann eh sehen, ob die Mods greifen oder net. Ich hoff's zumindest. Weil das is nämlich a bissel, naja, ne, es is nervtötend, wann dann überall erscheint, da is und da is was angegriffen, hilft bei der Verteidigung. Also das is, mit der Zeit wird das belastend, wie man so schön sagt. Gut, von der Red Rocket weg, haben wir gesagt. Die Burg is da. Wir porten uns zuerst einmal da her. Mich tät noch... Sie ist da! Alle wollen was von meinem Angebot haben. Stehst du auf dahinschmelzende Gesichter? Ja. Dann bin ich dein Mädchen. Ja, Mädel. Zeig mal, was du so hast. Einen Teil von jedem großen Kauf gebe ich für winzige Bäume aus, die ich dann zu deinen Ehren in die Luft jage. Ah, du geile Sau, du. Ja, dann bitte her damit. Ah, die Auf gut Glück-Knarre. Haha, die gehört schon mir. Die is so geil. Ja, ich kann mei Freud gar net in Freudentränen ausdrücken, weil ich keine Tränen mehr hab. Die sind mir gestohlen worden. Und zwar, was können wir denn verkaufen? Wir haben eigentlich eh nix mehr dabei, was wir verkaufen können, gell? Scheiße. Der Bua hat schon wieder alles versemmelt. Wir brauchen eigentlich nur 700 Kronkorken. Shit, was verkaufen wir noch? Plasmakartusche. Drei Mini-Atombomben. So, wir sind pleite. Blick dem Brahmin nicht ins Auge, wenn du Verstand hast. Der ist doch eh so süß. Na gut. Naja. Immer diese Vorurteile gegen Brahmin. So, da. In den nächsten 300 Episoden werden wir jetzt von da weg Richtung Burg marschieren. Ohne jegliche Zwischenfälle. Au! Gesagt, getan. Da ist er schon, der erste Zwischenfall. Hallo, Bleefliege, da bin ich. Ja, Kausi, du hast ja nix gemacht, du Nudelaug. Ja, das braucht er bestimmt nicht mehr. Weil die Gut-Glück-Knarre, kann ich da jetzt sagen, ich mein, viele von euch werden sie kennen, aber ich liebe sie einfach. Schau her. Ja, Cozy, da musst du weggehen. Aber wir wollen ja momentan noch ein bissel Munition sparen. Das heißt, wir werden wieder zurückgehen auf unsere kleine Schlampe da. Ach, ich will gar nicht wissen, was hier geschehen ist. Cozy, i aa net. Ich will eigentlich nur in... Hallo, Lust auf eine kleine Meierei? Nun, so viel dazu. Richtig. So viel dazu. Und da liegt viel. Schau dir das an. Drogen. Kronkorken, wir werden einiges brauchen an Kronkorken, wir haben in den letzten drei Episoden sehr viel ausgegeben. Glaub nicht, dass ich das Schloss knacken kann. Doch, mein Schatz, kannst du bestimmt. Solch eine Unordnung. Ich wüsste gar nicht, wo ich hier mit dem Aufräumen anfangen sollte. Ah, Cozy, du hast das ganze Let's Play über Zeit. Ich hab kein Problem damit, wenn du da. Also, die schier. Band abspielen. Ich will kein Englisch lesen, tut mir leid. Ich könnte es, mein Schulenglisch, aber ich hab's eh schon irgendwo mal erklärt. Mir geht prinzipiell die Verenglischung am Arsch. Man könnte mir jetzt entgegentreten mit dem Argument, ja, wie redst denn du? Ja, ich red im Dialekt, so wie ich da aufgewachsen bin. Kommen schöne Erinnerungen an die alte Welt zurück. Machen wir kurzen Prozess, ja? Sehr brav, Cozy. Du bist ja doch noch was für uns nützlich. Hervorragend. Kämpfen wir. Ich komme gerade erst in Fahrt. Jetzt erst? Ja, mit. Dabei finde ich aber die Affen extremst hässlich. Warte mal. Ja. Eine kleine lüsterne Sauforgie. Okay. Mann, ich versuche so gut wie's geht. Ach du Scheiße. Jetzt müssen wir schnell handeln. Schüsse aus Cozy? dem Hinterhalt, was? Feiglinge! Wir haben nicht viel Zeit. Da hinten steht er, schau dir den Armleuchter an, den schönen Mann. Haut sich der Drogen ein? Du Schweindel, du. Was hab ich mit... Bua, du bist so schlau. Wir spielen ja mittlerweile auf schwer, gell? Ah, was los, Cozy? Hast du dann auf die Delle gekriegt, oder was? Wo ist er denn? Der Wappler. Verschwunden! Nee, ich bin doch hier. Sag nicht, ich bin verschwunden, wenn ich da bin. Ich glaub, der Cozy hat dann auf die Mütze gekriegt. Na, dass es sowas gibt. Das Commonwealth, den Supermutanten. Der ist legendär! Ach du heilige Scheiße, den will ich. Wenn ich treffen tät. Jo, wir brauchen etwas mit mehr Durchschlagskraft. Was war das? Ich horch nur grad, ob ich an Supermutanten-Selbstmörder hör. Müll. Hervorragend. Sag ich immer, mein Freund. Aber mir glauben's die wenigsten. So. Gell, Burli? Scheiße. Und da hinten. Oh. Na, da braucht ma nix. Aber ich will zu diesem legendären. Ich will mir das legendäre Loot holen. Her damit. Müssen ma? Ah, da müssen ma uff, okay. Aber. So, Cozy, komm mit. Du alte Geigen. Wart mal, is da was? Jo. Geräusch? Ich wusste es. Wir müssen 45 sparen. Wo is der? Wohl nix gewesen. Wo is der Supermutant? Hinter mir. Warum kein jemand? Sie sind ja nicht unbedingt die Hellsten auf der Birne. Was ist denn da los? Ich liebe diese Waffe. Warum hab ich die eigentlich nie gekriegt in meine ersten 17 Durchläufe von Fallout 4? Naja. So, jetzt heißt es, diesen Supermutanten finden, den legendären, den ma da grad abgspachtelt haben. Ah, da hinten liegt er. Cool. Wieso sich gleich gefreut? Angetrieben, beschleunigt die Regeneration deiner Aktionspunkte. Das ist natürlich, ja, nicht außer Acht zu lassen. Okay. Entschuldigung, in was für Richtung müssen wir denn überhaupt? Ich weiß es nicht. Da owwe. Da müssen wir auch noch in die Kanalisation. Also es gibt noch genug zu tun und wenig Zeit. Adelheid, mein Fadel schreit. Müll. Hey, Cricket, du alte Laus. Da Da gibt's noch überall was zu tun und zum Entdecken. Ich mein, gut, man kennt das Spiel ja bereits. Aber das soll mich nicht davon abhalten, es trotzdem wieder zu spielen und auf YouTube hochzuladen. Nemmer mit, nemmer aa mit. Was is da? Brauch ma. Zwei Stimpacks. Gut. Dann gehn ma weiter. Nö, ich mag jetzt net. Obwohl, vielleicht haben ma so viel Glück, dass ma dort aa wieder en legendären Raider kriegen. Ich speicher da mal. Aber das sind ja keine Lebensformen, das sind ja Individuen. Denkst wohl, du könntest dich verstecken? Hab sie verloren. Madame. Das hier ist genau mein Ding. So. Natürlich. Ich spüre übrigens keinen Schmerz. Net? Und, habt ihr noch Spaß? Schlimm ist das, diese Gewalt in Videospielen. Baba. Der hat sich die Ereignisse von heute sicher nochmal durch den Kopf gehen lassen. 100 Pro. Aha. Zwei Night Raider. Nö, Cozy, das sind nur Raider, die haben net so viel drauf. Au! Wart noch, wenn ich dich erwisch. Dann zieh ich dir die Ohren lang. Buffout. Was? Große Reden schwingen? Ja, das kannst ganz gut, Cozy. Ich hätt doch die Piper mitnehmen. Aber egal. Dann los, Blechmädchen! Au! Ja, komm her da, du Dorfdepp, du. Schau, rennt's mir net davon, ihr Psychologen. Das sind ja mit Sicherheit Dorfpsychologen. Da is er. Kurzer Blick. Ah, das machen wir. Jetzt verstehe. Genau, Cozy, so geht es und so wollt ich das. Top, Kumpel. Toppidi top, toppidi top, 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 top. Hui! Jetzt haben wir sicher alles aufgeweckt, was net niet- und nagelfest is. Ja, jetzt. Mir is auch schon passiert, dass ich da gegen eine Todeskralle gekämpft hab. War recht witzig. Braucht die Wasser? Ich bin mir 100 Pro sicher, die is da wegen Wasser. Hallo. Bitte, hast du RadAway für mich? Ich glaube, ich sterbe. RadAway? Sicher. Hier, bitte. Oh, danke. Ah, du hast mir das Leben gerettet. Naja. Codsworth hat das gefallen, ja, das denk ich mir. Unserem Cozy hat das gefallen. Na, das ist ja sehr wichtig. Das ist nämlich wichtiger als wie wichtiger. Das stärkt nämlich die Darmflora, weißt? Stärkt die Darmflora und verhindert Dünnschiss. Und das ist gewiss. Befreiter Schiss am Morgen vertreibt Kummer und Sorgen. So heißt's ja eigentlich immer, oder? Ich mein, das ist halt wieder ein angenehmes Gesprächsthema, gell? Das hat so einen richtigen, wie sagt man? Das hat so einen Beigeschmack, so einen fahlen. Ach du Scheiße. Na, na, also den Schrottplatz geh ich jetzt aber sicher noch net an. Ich bin doch nicht blöd, Mann. Ich hab mit Fallout 4 angefangen, damals auf der PS4. Da hab ich das erste Mal durchgespielt. Und dann hab ich mir gedacht, das will alles gewesen sein. So richtig begeistert war ich von dem Spiel aber erst nach dem zweiten oder nach dem dritten Mal durchspielen. Ist da irgendwas? Nö. Ah, ein Scheißhaus. Nein. Nein. Na, jetzt. Gut. Wieso ruckelt denn das da schon wieder so narrisch? Naja. Ah ja. Ja, Boston. Ja. Bethesda und ihr Engine. Naja. Es ist ja das ein Mysterium. Da hinten gab's eine Power-Rüstung. Es gab noch mehrere Power-Rüstungen. Ich weiß ja, was stehen, aber zeitweise, du brauchst nämlich einen Hacker dafür und den haben wir noch nicht gelevelt. Das Schloss kriege ich nicht auf. Ich weiß, da müssen wir zuerst noch zu der einen Transportfirma und dort aufrahmen, dass wir dort auch rein können. Aber wie gesagt, ich hab ja gesagt, dass ich sagen werd, ich werd hergehen und versuchen, zwischen Erkunden, Story und Baumodus ein bissel ein Gleichgewicht einzubringen. Damit's eich net gar so fad wird. Na gut, die letzten paar Tage hab ich eigentlich ja viel zu viel aufgenommen. Abgeschlossen. Viel zu viel Fallout auf alle Fälle. Also die hässlich. Aber wie gesagt, ich bin eher der Freund ohne Power-Rüstung herumlaufen. Ich weiß nicht warum. Erstens bist beweglicher und zeitweise kommt mir vor, du bist in der Power-Rüstung, bist wie ein unbewegliches Ziel. Ah. Wenn wir jetzt gegen die wirklich antreten. Naja, wir gehen nochmal vorbei. Mutanten-Man! Wie konnten Sie die nur übersehen? Ich hab sie gesehen, aber ich wollt nicht kämpfen. Du bist ja der Trottel. Ich wusste ja, was auf uns zukommt, aber du, Cozy, hast du wieder nicht hören wollen. Cretin, du, jetzt kann ich mich da wieder mal dumm ärgern. Mit den Browser da. Ja, ja. Was gefunden? Was ist mit dir, du Supermutant? Du brauchst nur herkommen. Sind gleich zwei von die Affen. Warum hauen die Supermutanten immer so eini? Die treffen mir dann jeden Schuss. Richtig cozy. Aber das haben wir jetzt eh schon 300 Mal analysiert. Und na, den Analwitz, den verhalt ich mir jetzt. Jetzt wird's schon langweilig. Sind da hinten net Reiter? Na. Aber das wollt ich net. Aber ich glaub, da hinten is das mal nix. Nur haben wir jetzt ein kleines Problem. Wir müssen dort wieder zurück umgehen und da hinten nochmal rumspazieren. Ich weiß ja noch ungefähr, wo die ganzen Power-Rüstungen stehen. Das is ja das Geile dran. Und wenn du das so objektiv siehst, kriegst du einiges zusammen von diesen schönen Dingen. Wir können aber da... Nein. Blub, blub. Blub, blub, blub. Also sollten wir uns jetzt nimmer... Net schon wieder. Na, das war keine bravouröse Vorstellung, das hab ich zwar schon 300 Mal gesagt eigentlich. Naja. Ich will was anderes machen. Ich hab eine Idee. Warte mal. Ja, die Musik wieder. Saugeil. Aber weißt du was? Hauen wir. Ich steig einmal da aus, aus der Rüstung. Naja, viel Kohle. Naja, aber das lassen wir jetzt einfach einmal. Aber irgendwie zipft mir das mit die Mods an. Und jetzt mal speichern. Aber warum ruckelt denn das Spiel schon wieder so? Bevor wir da jetzt aber einigehen, ich werd mich schnell mal ein bissel umschauen. Warum und wieso und weshalb werde diese Mods nochmal deinstallieren. Diese da. Weil das stört mich grad ein bissel. Und dann werden wir uns da durch diese Burg da prügeln. Also dann, danke nochmal fürs Zuschauen. Wir sehen uns gleich wieder, wurscht, egal wie ich schneid. Und ja, bis dahin, baba.